Nicke, wie seid niedlich, neidiges Volk, aus Nebelheims Nacht nahte ich mich gern, neigtet ihr euch zu mir. Und
hässlich darf ich sie halten, seit ich dich holdeste seh. O Seele, wozu süß und fein, wie mir viel fühlt es mein Ohr. Wird sagt, zuck und zerrt in das Herz, lacht mir so zierliches Lob. Wie deiner Unmut mein Auge erfreut, deines Lichens Milde den Tod mir lacht. Seligste Mann, süßeste Mann, wirst du mir heut, hielt ich dich immer, deinen stechenden Blick, deine struppigen Bart, oh, seh ich in Gastisch entsteht, deine Stachel. Haare, strammes Galopp und blödes Passieren ewig. Deine Kröte gestaunt, deine Stimme gekriegt und dem dich staunend und stumm sehen und hören und sehen. Lacht die Böse mich aus! Wie will ich um Erde vom Blick? Wer, ach wer, oh Schmerz! Wie dritt so traut, betrog sie mich auch. Ich will nicht schlaues, lüdelich schlechtes Gelichter, lehrt ihr nur Trug, ihr treuloses Nickegezücht.
Oh, verflogen
Mein Sinn.
Tage. Wer du nun ist,
Oh!
entschlossen, in schlimmen Handen zu schlichten. Wie welcher Handel hätt ich geschlossen? Wohl was mit dem Riesengut im Rat und Angst. In Tiefen und Höhen reicht mich ein Arm. Wollen Sie freuen, ein Haus muss Sie erfreuen, ein stolzes Saal, ein starkes Schloss, danach stand Wotans Wut, Haus und Hof, Saal und Schloss, die seligen Wut, sie steht nun festgebaut, das Pracht erneut. Wie mancher hier, der überlässig mich schiebt. Arglistig weißt du mir aus, mich zu betrügen. Hüte in Träumen, in Wohl, von allen Göttern. Dein einziger Freund nahm ich dich auf, in der übel trauenden Tross. Nicht anders willigt ich ein, als weil auf Pflicht du gelobtest, zu lösen das hehre Pfand. Mit höchster Sorge drauf zu sinnen, wie es soll lösen, das hab ich gelobt. Was ich spende, was nie sich will, was nie gelingt. Wie ließ sich das wohl geloben? Kunst, reicher wie seines Rates wird, zahlt er zögert ihn aus. Nicht erzeugt, was gezahlt, man hält mit dem Lohn. Wir fallen es vorne,
Ein Band ist in des Wassers Tiefe, Blatt
Jetzt bis wir Lösung empor.
Ja, doch kommen wir und bereit blick ist das Lösung, das Rheingold licht und rot. Und ist die Friste, freier Verbrennen, im Himmel folge sie uns. Thank you.
das Gold. Nein, Papa, riefen die Kahn, zu dürfen erhöhen sie hoffen. Ei, Geschwätzer, Freya die Gute, Freya gilt es zu lösen. Wie du befiehlst, hier liegt dich schnell, heil hinan, steigen wir denn auf den Rhein. Nicht durch den Rhein! So schwinge wir uns auf die Schwefelbluft und schliefen mit mir hinein.
geschmiedet und fertig gefügt, wie ich befahl. So wollte der Tropfschlau mich betrügen. Für sich behalte das hehre Geschmeid, was meine List ihn zu schmieden gelehrt. Kündig dich, dummen Dieb! Spiel und Kramen, die Beute schmelzen.
Thank you.
Was wollt ihr hier? Sie zwingt vor Lust sich der Zwerg, laut lieb.
glaubt ihr mir nun? Ein Zittern mag ich beschweren, so große Schlange, schwur so nicht schnell, kann ich gewohnt, dir ich glaub, ist im Wunder. Doch wie du wuchst, kannst du winzig und kleinlich schaffen, das Glück, das schien mir das Gefahren schon zu entfliehen. Was aber hält mich zu schwer? So schwer dir, weil du zu dumm, wie klein soll ich sein? Was die Kreuze findet, soll ich fassen, wo man die Kröter sich spielt. Wacht, nicht schlechter! Suche du her! Komm und kauf, ich verkröte. Thank you.
Das Helmgeschmeid, das Logen und Held, das gebt mir nun gütlich zurück. Zum Lose gehört auch die Beute. Verfluchte dich! Doch nur Geduld. Den alten Bischof schaffte den anderen, doch hat ich die Macht der Mime gehorcht.
zwar ist den Schlauen lese euch alles. Jetzt löst ihr Bösen das Band. Bist du befriedigt? Lass ich ihn frei. Ein goldener Ring ragt ihr am Finger. Hörst du mal? Wer, ach, ich gehört wie zum Chor. Der Ring! Zu deiner Lösung musst du ihn lassen. Das Leben, doch nicht den Ring. Den Reif verlang ich. Mit dem Leben mach, was du willst. Löse ich mir Leib und Leben, den Ring auch muss ich mir lösen. Hand und Haupt, Auge und Ohr sind nicht mehr mein eigen. Was wird dieser rote Ring? Alleine hältst du den Ring. Entnagst du das Gold, darauf du den schimmernden Schuss. War's dein eigen, was du an oder Wassertiefe entwandt. Meines reines Töchter, hole dir Rat, ob ihr Gold sie zu eigen dir gaben, dass du zum Ring dir gerust. Schreckliche Taube gewann, es fährt, lustig gelacht, gewohnsinnige, angstversehrte, flugfertige, furchtbare Tat, so fürstigen Hand, so sie fröhlich den Augen, so Freude der Flammen bei Verlust. Hörte dich, herrische Gott, frevelte ich, so frevel dich frei an mir. Doch an allen, was Herr ist und wird, etwas ewiges Wort. Entweißest du frech mir den Wind, er den Ring. Heim!
Schlinge hält dich alle Fahrer dahin. Bin ich nun frei? Wirklich frei? So grüß euch denn meine Freiheit, erste Gruß. Der durchfloch, er mir geriet, verflucht sei dieser Ring. Gab sein Gold mir Macht ohne Maß, und zweigt sein Zauber tot, der ihm pflegt. Ein Frau soll seine sich freuen, keinem glücklichen Lache sein lichter Glanz. Wer ihn besitzt, der sehre die Sorge, und wer ihn nicht hat, der nage der Neid. Jede giere nach seinem Gut, doch keine genieße mit Nutzen Zeit, und der Vogel hüt in sein Herr, auch in die Feigen, die Furcht. Solange er lebt, sterbe, lächze dahin, bis um Liebes Licht. Bis in meiner Hand den Geraubten wieder ich der Nibelung seinen Ring. Erhalt ihn nun, töte ihn wohl, meinen Fluch verlierst du nicht.
Thank you.
ruhig, Donnerrolle, was taucht? Hier nützt dein Rasseln dir nichts. Nicht, ich weiß, ich kann zu verstecken. Friede noch. Und dünnte mich freier verdeckt. Das Gewehr wirf auf den Ort. Wie auf den Helm? Hurtisch, her mit ihm! Lass sie denn fahren! So sind wir denn fertig. Seid ihr zufrieden? Freier!
soll ich sorgen und fürchten? Ich muss mich fassen, alles erfahren. Was willst du, Gretchen? Nun blinst du nach Freiheit.
soll, zahlt ich den Baum. Stilles Gedienst schwebt in der Luft, lästig ist mir der trübe Druck, das bleiche Gewölk sammlich zu blitzen im Wetter, das liegt dem Himmel mehr hell. Seine Botschaft erschien und ward.
Statt mit dem blinden Glück vorbeigeht, von der Fürstlichkeit an.